sagen, es ist wirklich ein Leitwerk, denn bei den Bremsen, die werden übrigens mit Wasser besprüht. So hohe Temperaturen haben sie erreicht beim Bremsen bei der Auffahrt zum Parkgebiet. Nur mal vielleicht als Info. Die höchste Windgeschwindigkeit weiter vom 108 Schiff 911. Und dann die
Seit wann fahren wir links eine Kurve an?